Ja, herzlich willkommen auf der IAA 2018. Ich möchte euch heute den Stand von Akasol zeigen. In den letzten 2 Jahren, seit der letzten IAA, hat sich sehr, sehr viel bei uns getan. Natürlich nicht nur was den Börsengang betrifft, sondern auch was die Produktentwicklungen betrifft. Und viele dieser Produktentwicklungen zeigen wir auf unserem Stand bei der IAA, Halle 13, Stand F12, für die Leute, die es interessiert. Und den Einstieg möchte ich natürlich gerne machen mit einem altbekannten Produkt, allerdings in der nächsten Generation. Das ist das Batteriesystem AK System OEM, in dem wir ja die Batteriemodule mit den prismatischen PHEV-Batteriezellen einbauen. Wir sehen hier bereits die nächste Generation des Batteriesystems, in dem schon die 50 Ampere-Stunden Zellen eingebaut werden. Das Besondere an dem System ist, dass wir auf dem gleichen Bauraum über 30% mehr Energie bei gleichem Gewicht unterbringen können, damit natürlich die Reichweiten für unsere Kundenfahrzeuge erhöhen werden. Und das ist auch genau das Batteriesystem, was im Mercedes-Benz E-Citaro im Sommer diesen Jahres schon vorgestellt worden ist als neue Generation. Ab dem Jahr 2019 wird das schon integriert werden und damit natürlich eine erhebliche Reichweitenverlängerung erzielt. Wir sind aber noch einen Schritt weiter gegangen. Bei Akasol haben, was die Reichweite betrifft, uns damit nicht zufrieden gegeben und weiterentwickelt und geforscht an neuen Batterietechnologien. Wir haben das ja schon bereits angekündigt auf der Battery Show im Frühjahr, unsere Batteriesysteme mit zylindrischen Batteriezellen. Wir sehen hier das AK Module CYC. Hier schon sehr gut zu erkennen an den Konturen, dass hier zylindrische Batteriezellen eingebaut worden sind. Der Vorteil an diesen zylindrischen Batteriezellen ist eine sehr, sehr hohe Energiedichte. Das allein hat uns natürlich nicht ausgereicht, denn wir wollten auch die anderen Anforderungen unserer Kunden befriedigen, insbesondere was die Zyklenfestigkeit betrifft, haben deshalb zusammen mit einem Batteriezellhersteller eine besondere Zelle ausgewählt, die eine Long-Life-Eigenschaft hat. Und daraus entstanden ist ein weiteres Batteriesystem vom Typ AK System 15 in der gleichen Dimension, wie es eben auch momentan im Mercedes-Benz E-Citaro verbaut wird. Und wie man hier schon sieht, auch mit einer höheren Kapazität und damit einer höheren Energiemenge, die auf gleichem Bauraum auch wiederum mit gleichem Gewicht, nahezu gleichem Gewicht installiert werden kann. 42 Kilowattstunden, das sind nochmal im zweistelligen Bereich mehr Energiedichte im Vergleich zu dem, was wir mit dem AK System OEM 50 erreichen können und fast das Doppelte im Vergleich zu dem, was heute verbaut wird. Also insofern eine ganz tolle Perspektive für unsere Kunden aktuell, was die zukünftige Batterietechnologie betrifft. Und wir freuen uns, dass wir das heute auf der Messe vorstellen können. Dann schauen wir uns noch weitere Entwicklungen an, die bei Akasol in den vergangenen Jahren entstanden sind. Wir haben natürlich nicht nur den Daimler als Kunden, was die Bussparte betrifft, sondern wir haben auch viele, viele andere Kunden. Ein weiterer Kunde, ein schwedischer Bus- und Nutzfahrzeughersteller, mit dem wir auch nun in die Serienproduktion einsteigen. Ab 2018 werden auch hier batteriebetriebene Busse und auch elektrische Nutzfahrzeuge mit Batteriesystemen von Akasol ausgestattet werden. Auch hier werden wir in der nächsten Generation bereits die 50 Ampere-Stunden Technologie integrieren und damit erhebliche Energiemengen erzielen können. Auch hier 30% mehr Energie auf gleichem Bauraum. Und hier sieht man von der Dimension her ein größeres Paket mit 66 Kilowattstunden, wie wir es dann ab Ende 2019 liefern werden können und damit natürlich auch die Reichweiten verlängern. Auch hier haben wir sehr viel Wert darauf gelegt, dass die Langlebigkeit der Batteriesysteme aufrechterhalten werden kann und damit natürlich auch die Einsatzfähigkeit der Batteriesysteme über mindestens 8 bis 10 Jahre gewährleistet wird. Auch hier sind wir noch mal einen Schritt weiter gegangen. Der große Bauraum, den wir bei diesen Batteriesystemen haben, hat uns natürlich dazu inspiriert, noch mehr Energie unterzubringen.
Hier haben wir auch wiederum die zylindrischen Batteriezellen untergebracht in diesem Bauraum und erreichen mit 95 Kilowattstunden ein sehr, sehr großes Paket. Und dieses Batteriesystem ist auch das Batteriesystem, womit wir Energiedichten von bis zu 200 Wattstunden pro Kilogramm auf Systemebene erreichen können. Das ist ein absolutes Novum in der Nutzfahrzeugindustrie. Bisher konnte man die 200er Marke vielleicht auf Modulebene, sicherlich mal auf Zellebene erreichen und erzielen. Aber mit den Anforderungen, die wir von den Nutzfahrzeugherstellern bekommen haben, waren 200 Wattstunden pro Kilogramm bisher auf Systemebene nicht möglich. Das ist uns nun gelungen mit der neuen YC-Technologie und wir freuen uns natürlich, das auf der IAA 2018 vorstellen zu können. Nicht nur die großen Batteriesysteme haben uns inspiriert in den vergangenen 2 Jahren. Wir haben auch einige Anfragen bekommen von unseren Kunden, was den Einsatz von kleineren Batteriesystemen betrifft, insbesondere die sogenannte 48-Volt-Technologie. Dahingehend haben wir uns Gedanken gemacht bei Akasol, wie wir sowas lösen können. Wir haben auch dahingehend schon Konzeptstudien vorgestellt in den vergangenen Jahren, auch auf verschiedenen Messen und können nun auf der IAA 2018 eine weiterentwickelte erste Generation zeigen, die auch bereits in 2019 in erste Kundenprojekte integriert werden wird. Das ist unser sogenanntes AK-Rack. Wir sehen hier einen Aufbau für ein Nutzfahrzeug, in dem ihr 6 dieser AK-Racks installiert seht. Nur 5 davon sind tatsächlich mit Batteriezellen und Batteriemodulen bestückt. Eines dieser AK-Racks ist das sogenannte Master Rack, in dem ist die ganze Batteriemanagement-Technologie installiert und dieses Master Rack steuert dann natürlich alle anderen Batteriemodule, die wir hier in diesem Aufbau verbaut haben. Das Besondere an dem AK-Rack ist, dass wir natürlich sehr, sehr modular unterwegs sind. Jedes dieser Racks hat ungefähr 6,5 Kilowattstunden Energie. Wir liegen bei 48 Volt und wir können diese Batteriemodule sowohl in Reihe als auch parallel verschalten. Das heißt, wir können auch hier wieder mit den Spannungslagen spielen, sozusagen, um die Anforderungen erfüllen zu können, die unsere Kunden haben. Darüber hinaus ist auch dieses Batteriesystem konsequent wassergekühlt. Das ist ja ein Anspruch, den Akasol schon von Beginn an hat, dass wir Hochleistungsbatteriesysteme immer mit einer Wasserkühlung anbieten. Und wir sehen hier auch mal die Methodik der Wasserkühlung. Natürlich arbeiten wir auch mit entsprechenden Kühlriefen, die hier in diesem Guss eingearbeitet sind. Aber darüber hinaus wird auch eine Kühlschlange, ein Kühlmeander eingelegt, der wiederum mit Kühlwasser durchströmt ist, eine Wasser-Glykol-Mischung. Und damit können wir eine hervorragende thermische Performance erreichen und die Batteriezellen jederzeit so konditionieren, dass sie immer in einem zuverlässigen und sicheren Betrieb unterwegs sind und darüber hinaus natürlich auch die Lebensdauer dieser Batteriezellen und Module gewährleistet wird. Ja, das sind im Wesentlichen die Produkte und Neuigkeiten, die wir auf unserem Stand IAA 2018 zeigen dürfen dieses Jahr. Wie ihr seht, ist sehr, sehr viel passiert bei Akasol und die Dynamik ist natürlich auch besonders in diesem Jahr. Ich habe es erwähnt, 2 große Serienanläufe für Großkunden, darüber hinaus weitere Projekte, die wir gewinnen konnten zwischenzeitlich. Technologisch sind wir ganz weit vorne mit dabei und investieren natürlich kontinuierlich in die Forschung und Entwicklung und wir freuen uns sehr auf diese Messe. Freuen uns natürlich aber auch auf die anstehende Zeit, in der wir sehr viele Batteriesysteme für unsere Kunden ausliefern dürfen.